Eigentlich könnt ihr Reaction mal so hochladen, nicht? Ich müsste die Reaction so hochladen. Jetty, ich glaube, ich lade die Reaction hoch. Bounce reacted. Ja. Aha. Da haben wir noch ein Video. Das schauen wir jetzt. JT, was? Nur 7? Was? Nicht einmal 8 Minuten? Nein, also JT, sorry, nein, das geht gar nicht. Also, es ist halt wieder, es ist viel zu wenig. Zu kurz. Also, nein. JT, bist du da? Hey, sind ihr alle da? Ich schaue jetzt. Guck jetzt. Hey, mir geht's gut, ja, mir geht's gut, danke. Hallo und willkommen zum Stream Aufklärung mit Vanni. Heute lernen wir Gebärdensprache. Vanni, Das Vanni. Ist vielleicht nicht das, was man anmelden sollte, aber gehört dazu. Mir wurde beigebracht: Missgeburt. Missgeburt. Seit wann hat die Sonne ein Gesicht? Du Missgeburt. Geburt. Das ist das Erste, was ich gelernt habe. Missgeburt. Das ist das Aha, Miss? Gebärdensprache. Mir wurde beigebracht: Miss. Wegen der, weißt, hä? Wegen der Schärpe, Miss? oder? Oder heißt das so? Geburt. Geburt. Das ist das Erste, was ich gelernt habe. Hä? Jetzt habe ich auch etwas gelernt. Das ist auch das Erste, was ich gelernt habe Weil ich jetzt. Einfach zu gut bin. Ich kann keinen Scheiß machen. Lisi Vlog jetzt. Ich kann nicht absichtlich schlecht gehen. Das habe ich schon gesehen. Das ist halt geil, oder? Banger, das ist ein Banger. Machen können. Bra Mona, ja. Du hast Angst. Machen können. Jetzt müsst ihr wirklich mal unten rechts schauen. Nur unten rechts. Das ist ein Noob. Grün machen können. Chat, das ist ein Banger, oder? Ein fertiger Noob ist das! Mit Grün machen können. Oh, ich lieb's. Vanni ist Vanni einfach ein Schnückel. Ist Vanni ein Schnückel? Übrigens habe ich Wir nochmal den Eindruck, zurückspulen zu dass der du Vanni. ein sehr- Zeig nochmal. Das ist vielleicht zum Stream Aufklärung. Schon ein Schnückel, ja? Da ist ein Schnückel. Hallo und Was ist er? Der Team oder was? Mir wurde beigebracht: Vanni an dieser Stelle suttet steht voll auf dich. Miss? Der ist voll verliebt. Bin auch stolz darauf, ja, Was, Gameplay? Dass wir da jemanden haben. Ah, ich bin der Verräter. Es ist. Aber. Yo. Der Troy gamet einfach wirklich zu wenig. Der kann nicht einmal Kena kann der spielen. Du hast ein Nicht einmal das kann er. Der muss mehr gamen, Chat. Hört mal auf, Du immer hast die eine Bosskämpfe Periode. machen. Ja, Jetzt lernt der ja, mal ich mal hab meine gamen. Periode, genau. Deswegen so zickig heute. Und beim Was? zweiten Loch von dem, ich bin so weggerutscht. Das war so hart dahinter. Ich Schluff. hab's nicht Ja. geschafft. Ich hab's nicht geschafft. Es Aber war die ist eben auch so ein bisschen Und Schnückel, beim oder so? zweiten Loch von dem, ich bin so weggerutscht. Das war so hart dahinter. Ich hab's Hey, nicht was Loch sagst von du dir da dem. so rumgrusig? Was erzählt dir? Und beim zweiten Loch von dem, ich bin so weggerutscht. Das war so hart dahinter. Ich hab's nicht geschafft. Ich hab's nicht geschafft. Es war viel zu hart. Und dann bin ich halt so ein bisschen rübergerutscht und wieder rübergerutscht und wieder rübergerutscht. Und dann war ich so, ah ja. Das ist ein Schwein, oder? Nein! Mumbi Schluff. Hä? Wo bin Musst du schauen, wo ich bin? Schau im Chat, im Stream. Schau, wo ich bin. Bei mir bist du oben. Hä? Du, Ich du bin- so wie wenn Ja. Finger! Was ist Ist er jetzt spät verschrocken? Gehört das später als im Stream, oder? Finger! Hat den Finger angeschlagen. Das ist ein Zombie. Er sitzt und schläft. Das ist ein Gegner. Luni! Er rennt hier übers Brückchen. Das ist eine Loni, die sitzt hier Hey, und jetzt wartet. mal im Ernst, bin ich das? Nein. Aber es ist jetzt wieder eine schlechte Quali, oder? Und schläft. Das ist ein Gegner. Er rennt hier übers Brückchen. Das ist eine Loni, die sitzt hier und wartet. Aber über das ja nicht, die Überschrift und so. Hat das einen Eye-Tracker? Da sieht man, wo er anschaut. Arschloch. Arschloch. Dösewicht. Arschloch. Ja! Au! Wo zum Teufel kam der Scheiß plötzlich her? Das ist ein schlechtes Spiel, oder? Jetzt mal Hand aufs Herz, Chat. Wer hat das gespielt? Star Wars. Da, das weiss ich nicht, Outlaws. Ich habe vor allem Scheiß gehört von dem Spiel. Wo zum Teufel kam der Scheiß Eben mega plötzlich viele her? Bugs und schlechte Grafik und weiss ich der Teufel noch. Gut, ich meine, das ist ja jetzt nicht. Das liegt jetzt Ich will nicht am nicht Spiel. darüber reden, okay? If I would paint two... No, if I would put a hat on my nose, it would look like an ass. Or... Das stimmt. No, if I would put a hat on my nose, it would look like an ass. Or... Ich muss pupsen, aber ich habe wirklich Angst. Nark Wenn ich pupse, Templar. mich live on Twitch direkt einkote. Deswegen verklemme ich den jetzt, gehe auf Toilette und lasse dann alles raus. Oh nein, das schmeißt jetzt wieder Das ist alles um. Oh, die Ihr könnt das jetzt mal geile live. Haar. Alles raus. Oh nein, das schmeißt jetzt wieder The Bad Cookie. Ah, das sind Haare, Chat. alles um. Ihr könnt das jetzt mal live Oh, geile mitverfolgen. Hexenhaar, Mann. Snowball! Oh nein, nein, nein! Gewählt mir. Heißt Ja. die Snowball? Wieso? Siehst du, das sind eben Scheisstiere, oder? Nein, Katzen, das nein. sind Wichser. Katzen sind halt Wichser. Live mitverfolgen. Chat. Snowball! Oh nein, Aber ich meine, nein, das ist nein! klar gewesen, oder? Sie sind einfach gleich, oder? Ja. Wieso? Barracks, Mann. Oh mein Gott. Weißt du, da haben sie, er verschrickt auf seinem eigenen Spiel, Mann. Ach du Scheiße. Oder sie. Mein eigenes Scheißspiel hat mich. Geil, Mann. Wieso? Oder? Oh mein Gott. Ist schon lustig. Ach du Scheiße. Das ist natürlich ein Wichser. oder? Das ist ein Wichser. Ihr habt doch alle einen Report bekommen für Körperblockaden. Habt ihr alle bekommen? Direkt. Ah. Ein Banger, das ist ein Banger, Chat. Ihr habt doch alle einen Report bekommen für Körperblockaden. Habt ihr alle bekommen? Direkt. Direkt. Goated. Das ist ein Banger. 224. Was? Blut Honey, ja? 90. Den müssen wir auch pausieren. Oh, mich sieht's nicht schön. Hast du auch einen fertigen Noob, oder? Meine Kamera ist nicht drin. Die ist oben. Ah, wieso ist das so wenig schlecht? Ja, ist ja gleich. Aber ist nicht lustig. From now on, you're Private Snowball. Okay, Private Joker. Das wäre schon geil gewesen. Dal Vagabondo. Nein, Dal Underline Vagabondo. Das muss man natürlich. Liz! Okay, but I'm just gonna run through this now. By dying! Oh, der Sute, die redet Englisch. Da schon reingesappt. Liz, heisst die einfach Liz? Hat die den Namen auf Twitch? Lizz. Das ist aber noch wild, hä? Na, immer ein bisschen angesext sein, ja? Da hättest du fast noch eine Hockey-Goalie-Einwärmrunde können machen. Bei was jetzt? Was meinst du? Was meinst du mit dem Goalie-Einwärmen? Ich weiss, glaub, was du meinst, aber wieso? Oder wo, wenn? Chat. Oh, der Sutter! Chat! Sorry, jetzt habe ich da den Janix ein bisschen überschnurrt. Übertüncht. Übertünchen, Chat. Übertünchen! Du musst es ständig überall tappen, dann musst du dein Programm aussuchen, wo du rein willst. Schau auf die Chance! Ja, das passiert, wenn man Velo klaut. Chat. Oh, das habe ich mir auch schon überlegt, ob ich so Zeug schauen soll. Aber da werde ich im Fall, da werde ich hässig. Kann ich nicht schauen. Die Leute. Also. Ich weiss nicht, ob ich das schauen kann. Wir haben jetzt 21 Sekunden und von dem Video geschafft, wo wir selbstverständlich nicht das Ganze schauen. Und ich bin schon fertig. Oh, jetzt hätten wir müssen raten. Jetzt hat man es vielleicht schon ein bisschen gehört. Und ich bin schon... Chat, was sagt er? Was sagt er? Ich bin schon... Das Geilste, was ich jetzt würde finden, wenn er das würde sagen, wäre, ich bin schon geladen, würde Bounce jetzt sagen. Das fände ich das Geilste. Aber hat er gesagt, er glaube nicht. Fertig oder so. Mit den Nerven oder irgendetwas. Horny. Wahrscheinlich nicht. Ich bin schon fertig mit den Nerven. Fertig mit den Nerven. So völlig banal. Und ich bin schon... Enttäuschend. Ich bin schon fertig mit den Nerven. Hey, Zutet, kannst du mir mal einen Gefallen machen, ohne Scheiß? Ich weiss, du hassest das, genau das Thema. Aber kannst du mir nicht mal einen Gefallen machen? Wie der Sutet würde sagen, it drives me nuts! Ja, dass einfach bei dir, bei der Cam, dort noch so ein halber Zentimeter von diesen Jalousien drauf ist vom Fenster, von dem Rollladen. Hey, das macht mich wahnsinnig! Kannst du dort nicht einfach nur so einen Zentimeter oder so abschneiden von deinem Kamerabild? Weißt, erstens würde man dann auch mehr sehen von dem, was du würdest zeigen. Zweitens würdest du nichts von dir abschneiden oder vom Hintergrund, wo wichtig wäre. Es ist Win-Win auf der ganzen Linie. Kuss, Kuss an der Stelle. Küss, Küss. Die Core. Was, aber er hat auch Probleme. Da kommen die Schlangen raus. Die Core. Moment, irgendwas stimmt hier nicht. Irgendwas stimmt hier nicht. Das ist nicht mein Loch. Mm-mm. Bist du im Weg, Mann? Wieder 6 Sachen. Aus dem Weg! Wegquetschen, Mann! Hat das jetzt so geschrien? No, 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 no! Not the bunny! Die eben fährt die, oder? Ah, die fährt gar nicht. You monster! Oh, da wäre gerade nochmal eins draufgegangen. Ja, Mann! Ja, Mann! Mm. Mm. Oh. Drei. So, so. Nein, so. Endlich ist der mal dabei! So. Mm. Mm. Oh. Drei. So, so. Nein, so. Ne, so. So. Nein. Der da. Also, nein, der da. Der da. Der da. Ja, das war sehr Verwirrung, lustig. Oder? Verwirrung pur. Das war's. Chat, das war's. Da lassen wir ein Like da, oder? Chat, da ist der Link. Falls jemand noch nicht geliked hat, ihr Halunken, ja? Und noch nicht kommentiert hat. Das könnt ihr dort auch noch machen, Mann. Also nicht, dass jetzt das letzte Mal schlecht gewesen wäre, aber das Mal ist besser gewesen, oder? Sind wir uns da einig, Chat? Oder was meinen die? Aber jetzt nur noch so! Verdammt! Okay, gut, Chat. Haben wir gut gemacht. Kiss, Kiss, Bang, Bang. Hat euch die Reaction gefallen? Lasst einen Daumen hoch da und pff.